Ciao Leute und willkommen da wieder auf dem Dick Money Tutorials Kanal. Und ja, wir zocken heute Black Ops 2 online und ja, mit dem Dario. Schöner. Ja, ihr seht ja vielleicht Young and Wild, das ist mein zweiter Kanal, habe ich extra gemacht für YouTube. Und das ist der Dario, sein zweiter Kanal. Der Account, wie auch immer, und ja. Dann würde ich sagen, hast du ein spezielles Anliegen? Dario, was? Das, ja, okay, machen wir. Aber nicht zu lang, dass es langweilig wird. Perfekt. Ich darf dann nicht vergessen zum Stumm stellen alle. Geht. Ja, jetzt, eben, jetzt ist der. Da, jetzt ist der Dario. Über Skype ist er, ich bin nie verbunden mit ihm. Genau. Und ich hoffe, es rauscht nicht so, ich glaube, Internet, das ist chillig. Oh nein, aber nicht Turbine, Mann. Oh. Gell? Unsere Lieblingsmaps, Mann, ey. Sag nichts. Ja, für die, die es nicht wissen oder nicht gecheckt haben bis jetzt, ich liebe die Map. Oh ja, so richtig. Es ist so verdammt geil. Gell, Dennis? Mhm. Du Sarkasmus. Genau. Hä. Soll ich wieder was? Oh nein, aber nicht Scorpion muss ich nehmen. Egal. Ja, ich ha Alter, ich hab keine Klasse, nicht. Bombe erlangt. Ah ja, voll. Bram. Easy. BD 20R. Damit wird es spannender. Nee. Für das Skype und uns. Yeah. Ich bin einmal kein guter Sniper. Oh. Ja, voll, ich bin auch nicht gerade der Hirsch. Bist du auch? Nein. Geht's doch nicht. Ja, jetzt bin ich down. Ja, dann hat es mich kaputt. Da gehen wir am Dario zu. Da ist er. Ich sehe noch keinen. Wer der Bombe? Aber es ist schon. Keine Ahnung. Etwas tut piepen. Ja, jetzt haben sie geklaut. Ah, verdammt. Diese Runde haben wir verloren. Aber es ist noch Ja, nicht schon wieder vorbei. Scheiße. Wegtreten. Ein bisschen schiessen. Oh. Uäh. Und jetzt ist er weg. Es ist weg. Geil, Mann. Suchen Das und zerstören. ist der Real Black Ops. Nein, Ziel Spaß. zerstören. Ja, schon wieder ein Mal. Wir haben die Bombe. Dreht sich von einer der. Oh, jetzt ist er weg. Für alle, die, die denken. Ja, Thema. Granate fliegt! Neues Thema, das weißt jetzt du nicht gerade. Wir finden ja, dass ich mitmache. Es ist ja grundsätzlich der Kanal von Dennis. Und ich bin viel dabei. Ja, Paper. Sorry, Mann, dass ich jetzt gerade so scheiße bin. Ey, sorry, wenn ich jetzt hineingeredet habe. Aber ey, so grusig, Mann. Ey. Nein, das kannst du weiter sagen. Und ja, wir finden ja, dass vielleicht ist gut, dass ich auch Videos in den Videos bin. Wenn ja, dann schreibt mir das in den Kommentar oder eine Privatnachricht und sagen, ey, Dario, du bist scheiße. Ja, nein, das mal. Nein, eben genau. Wie schon gesagt. Ja, eben. Ich stecke Ecke. Das sind nur Camper dort hinten bei uns. So, ja, die da, der Trama und der Hai sind nur Camper. Ein weiterer Abschuss! So. Feindliche Drohne nähert Es könnte sein, dass ich jemand mal vielleicht aus Versehen einer, nur noch einer lebt. Wechsel das Magazin! What the hell? sich. Ist fast um. Fail. Aber der hat da Abschuss drauf. bestätigt. Schon gut. Ja, aber jetzt eine Meinung, jetzt hat er auch schön gemacht. Mir kap 40. Okay, Tag 45. In der weiteren Oh, Diese wo Runde ist haben der wir Echo? verloren. Aber es ist noch nicht vorbei. Ah, ja, voll. Wegtreten. Das ist der gleiche wie mit dem Schon? Mir keine Ahnung, keine Welle. Ja, genau, mir kap 40, keine Ahnung, mich fast Party. Nicht, aber nicht da, das war jetzt Quickie gewesen, Mann. Suchen und zerstören. Kommt drauf an. Ziel neutralisieren. Oh Mann. Bombe erlangt. Ah, auf Ort. Oh nein, danke. Habe ich genug in der Schule. Scharfschütze! Ich Runter! habe nicht genug in der Schule. Ey, noch keiner killt, ist schon ein bisschen traurig. Feind gesichert! Das meine ich, Mann! Oh Mann! Immer wenn man kurz Granaten wirft oder irgendetwas, dann kommt dann nimmt er die. Oh, ich will etwas probieren. Ich bin, hätte mich genommen. Man hat 0-3, ist schon peinlich, um das jetzt aufzunehmen, Mann. Egal. Egal, ich bin euch schon live, von dem her, wenn Live-Commentary, sagen wir es mal so. Waffe leer! 1, 2, ja, ein bisschen besser als ich. Ein harter bisschen, ja egal, Mann. Der ist schön gewesen, der ist schön gewesen. Oh, der geht durch. Ja, schade. Diese Runde Hintere. haben wir verloren. Der Hintere, Aber ja. es ist noch nicht vorbei. Aber der ist geil gewesen, der ein paar genommen hat. Boah, ja. Hey. Boah, hat der gewartet. Hey. Typisch Camper. Halbzeit. Ja, voll. Ah, jetzt, ich hab gesagt, jetzt wir machen einmal online. Und ja, jetzt ist es auch online. Geiles auch. Ab geht's. Level 2. Schöner. Nein. Was hast du gerade gesagt? Und schöner. Keine Ahnung. Das ist so einfach mein Spruch, weißt du. Ja, voll. Weiß gleich. Nein, nicht du. Aha. Wieso jetzt DK? Hey, es fehlt du Hora, Mann! Nein, Leute, also 0-4 habe ich noch nie geschafft. Lachrim! So happy. Lade nach! Nein, jetzt schon traurig, Mann. Oh. Ah ja, da. Schütze am Boden! Oh, bei der lauf's, Mann, bin ich nicht. Bei mir nicht unbedingt. Feuer! Oh. Er geht eh nicht von dem her. Voll. Mit der. Hinterm Was? Laden! Feindliche Patrouille! Oh, schön. Oh, toll, 0-4 verloren. Scheiße, ja, nicht so gut. Der Typ, der hat mich immer genommen, Mann. Der hat mich immer genommen. Ja, geht's. Wir sagen, machen wir noch mal eine Runde nach. Nein, gehen wir raus. Das Missionsziel wurde nicht erfüllt. 100 Points. Scheiße, ist das geil. Komisch. Schon Level 3. Nicht so schlimm, nicht so schlimm. Level 3, oh lala. Bei mir stinkt's. Wunderschön. Ja, weißt du, was scheiße ist, man? Jetzt habe ich meine Quote schon versaut. Raus hier. Ja, denen ist es gar nicht um die Quote. Ja, ich weiß, aber ich sage ja noch. Lise. Geh mal schauen. Ey. Aber nein, ich kann das erste Game verschieße ich immer von dem her. Ja, machen wir wieder. Ja, ich würde sagen, das ist so ein Zerstören Volk, ha? Also, ja, easy. Hauen, gehen wir nochmal ab. No, nein. Nein, ich nicht können stumm stellen. Ja, meint's denn grad? Plaza. Nicht schlecht, nicht schlecht. Ah, ich hasse das. Nicht schlecht, nicht schlecht, ich hasse das. Ja, Ausser wenn ich einen auf Noob mache und auch Camp hinter mir. Ja, dann, gell. Nein, wir soll ich sagen? Genau, stumm stellen. Die Ziele verteidigen. Ich nehm glaub Ding, ich mach einen auf Noob. Soll ich? Ich hab Skorpion. Ah, ich bin nicht drin. Was? Boah, was bist denn du für einer? Aber wir spielen zu unterstören, ja, von dem her. Ladungen platziert. Ja, schlimm, was du da oben hast. Gell? Schon einmal einer Killer. Ja, voll. Im Fall das Double EP 58 ist dann. Oh, nice! Haben wir meinen Kill gesehen, Mann? C4, haben wir gern. Auf die Beine! Also wenn das kein Hardscoper ist. Meine Fresse. Geil. Nein, haben wir ihn einen genommen von dem her. Seht ihr einmal, wie es abgeht. Fail. Das ist der für ein Schlitztyp. Gell? Ah, warte, man schreit schon. Oh, Abgeschossen! Oh schade. Diese Runde haben wir verloren. Aber es ist noch nicht vorbei. Bereit machen für die nächste. Bombe ist. Oh nein! Oh, schau, was? So grusig! Nein, Entschuldigung. Ja, sag nichts. Also, weniger als du, alla bene. Das Ziel verteidigen. Aber C4 Kill, ja, ist immer schön, ist immer schön. Ja, wir sind Ja, voll rein, Mann. Auch wenn es ein bisschen noobig ist. Komm, noobig ist geil, noobig ist geil. Eben genau. Da ist es, Mann, da ist es. What the hell? Bombe online. Aha. Das ist mich, das ist mich, Mann. Ja, nichts dagegen, gell? Ich bin noch nicht viel besser. In ein paar Videos. Jetzt haben wir uns abgekratzt, Sarah, weißt du, Mann. Ich bin gerade neben dem Gegner. Oh, verdammt. Ah, der mich will schlitzen. Fail. Okay. Oh. Diese Runde haben wir verloren. Aber es ist noch nicht vorbei. Bereit machen für die nächste. Ich sehe, das bist du Abschluss gehabt. Hopper. Ja, du bist vorne gewesen. Ja, selber, jetzt sind wir quitt da. Suchen und zerstören. Niemals. Was gibt's noch für Waffen? Ja, Shotgun. Oh, jetzt habe ich Schütze. Boah, du Heilige. M27, MP7, nein, M27. Ey, Leute, Mann, ich hoffe, ihr werdet nicht angerufen, weil ich so rumrufe. Ja, du weißt nicht, was ich jetzt habe. Elsat schnell ziehen. Vollmantel geschossen und Ziel suchen. Scheiße, Mann. Achtung, feindliche Also, wenn das keine U-Waffen ist, ist scheiße. Oh! Leer geschossen! Ja, komm, wenn der von Seite kommt. Boah, so hinterlistig, das sehe ich wieder. Boah, der ist so, oh, so ein Wichser, ey. So von Seite ist so viel, wo kommt er? Hab nicht checkt, wo der ist. Sorry, wenn ich nachher Ja, drei sind wir noch gewesen, toll. Das muss nächstes Mal besser laufen. Aha. Wunderschön. Ja, dann wär's das eigentlich schon gewesen für die erste Folge COD Black Ops 2 Online. Ja, ist chillig gewesen. Gehen ab, schöner. Peace.